Klavier und traum nur von dir. Ich traum nur von dir. Ich traum nur von dir. Ich traum nur von dir. Barfuß am Klavier hat uns da gesungen, der Joseph Spinelli auf francebleuelsass.fr. Du wie ihr und mir dem Sinn. Ihr könnt für eine Welle für eure Stimme auf francebleuelsass.fr bis am 30. April. France Bleu Elsass. France Bleu. 3/4 und heute reden wir vom Elsass, aber das wie gewöhnt auf francebleuelsass.fr. Wir haben Gast, immer was los ist im Elsass. Man wird erst von Regard sur l'Alsace du 19e Siècle reden mit dem Claude Miller, c'est schon dem Friedi. Und ist bei uns für davon reden. Claude Miller, guten Morgen schon einmal. Guten Morgen schon einmal. Ihr seid Direktor vom Institut d'Histoire d'Alsace, von der Geschichte vom Elsass. Ja. Und da, was ist das für ein Verein? Enfin, wie kann man das sagen? Ein Institut? Ja, also in Straßburg auf der Universität gibt es Unterricht, Geschichte vom Elsass. Jeder kann sich einschreiben lassen, das heißt Studenten, aber die Leute, die auch nicht Studenten sind. Und es sind ein Parcours vom Geschichte vom Elsass, der Mittelalter bis heute das. Und wir werden ein bisschen mehr den Institut d'Histoire d'Alsace entdecken mit euch und sowieso auch so spezieller da am Friedi, wie er uns das Elsass zeigt in den 19. Jahrhundert. Da werden wir ein ganzes Programm erwähnen, wie er da vorgesehen hat. Viele Sachen, wie man da sehen kann, viele Ausstellungen für so Konferenzen, gell, wie nach der ganzen da Leute haben, und ihr wäre auch natürlich viel Zeit darüber. Da werden wir das erwähnen in der Viertelstunde, wie wir da den Claude Miller bei uns im Studio haben. Wie gesagt, sehr historisch haben wir noch eine Neuigkeit auf France Bleu Elsass gesungen vom Luc Le Menu, der Mr. Lucky. Er sagt uns eine wunderbare Welt. Es ist ein Lied auf Elsassisch für das Gesangwettbewerb stimmen. Und ihr könnt auch für eine wählen bis am 30. April, also die Stimme 2018 wird. France Bleu Elsass. France Bleu. Meine Wälder so grün und meine Rose so schön. Du und ich und auch noch Glück und ich sah mir so gern. Was für eine wunderbare Welt. Der Himmel so bleu, so weit und breit, und noch Dunkelheit geht auf eine Nähe da, und ich sah mir so gern. Was für eine wunderbare Welt. Oh, Farbe und das Licht, na, du bist nicht allein. Du siehst dich in Dauer von denen dran. Alle Fremden gehen sich tanzen. Früher was geht, Welt ist ans Land, das sagt mein Leben. Ein Puppela wie hielt, und Tränen wurden groß. Laura sah noch oft, das ist unser einzig Trost, und ich schau mir so gern. Was für eine wunderbare Welt. Ich schau mir so gern. Was für eine wunderbare Welt.
Wunderbare Welt, der Luc, der Mr. Lucky auf France Bleu Elsass. Schöne Stimme, hat es letztes Jahr schon mitgemacht. Er ist wieder bei den Finalisten. Wählen Sie auf francebleuelsass.fr, wenn will. Also die Stimme wird 2018. Da haben wir den Claude Miller, Direktor vom Institut von der Geschichte vom Elsass, eingeladen bei uns. Und schon einmal, was machen wir in dem Institut das ganze Jahr? Das ganze Jahr machen wir nur elsässische Geschichte. Das heißt, sind durch Studenten wie Chauffeur, erste, zweite Jahr, dritte Jahr, Lizenz und dann Master und dann These. Master und These sind Bücher, wie geschrieben sind, von jungen Leuten oder von älteren Leuten. Denn wir haben manche Leute mehr wie 60, die nach der Arbeit kommen und nach der Arbeit mit uns studieren. Und da haben wir zum Beispiel das auch vorgesehen, eine wunderbare, also es ist nicht eine Ausstellung, es ist ein Kolloquium, sagen wir, wie wir das Elsass entdecken, wie sie im 19. Jahrhundert sind. Und das ist an dem Freitag, also in der Bibliothek vom Crédit Mutuel, Bibliothek Alsatik, gell, vom Crédit Mutuel. Und da werden wir uns mitnehmen in ein paar Minuten mit unserem Rendezvous. 9h50 le matin auf France 3 Alsace. In 3 Minuten. Zuerst höre ich aber noch den Julien Hachemi, er macht mit am Gesangwettbewerb Stimme. Er singt uns Mama. France Bleu Elsass. Wo sind sie denn? Die alte Wärter, die alte Sätze, wo du uns gelehrt hast, Mama. Du hast geredet, so wie ein Lehrbuch, encore qu'un os d'âge, fort les bloquettes, d'ordinaire short, hängt die so groß, verweli heureux, gäb's it noch ein Song, qu'elle me sendo, Mama, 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 verweli morie, gelehrt, verwelig Geschichtler und merci kehrt, in welchem Zustand flehe es rum, verwelts Geheimnis, blieb weit stumm, die nicht Zunge, Mama, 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 Wo sind sie denn? Die Negativler, die nie vier Augen, quand les feuilles qui chacun sterle. Boutemeuse, Schaukel rose, ich cherche nem si bliebe still, Mama, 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 der Julien Hachemi, wie uns das Lied gesungen hat, er macht mit am Gesangwettbewerb die Stimme auf France Bleu Elsass. Die ganzen Talente, die 11 Finalisten, die sind da auf unserem Site Internet und ihr könnt 14 wählen bis am 30. April. Also mitmachen dürfen an der Grossfinale. Das ist im Tanzmode von Schlittstadt und da werden wir recht natürlich auch einladen. Alle Talente entdecken wir jetzt ab heute bis am 30. April auf francebleuelsass.fr. Sind ihr dabei? Hoppla, wunderbar. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Nola.
Alors nous avons commencé notre Stammtisch en s'intéressant aux enfants. Quel est le thème de l'émission à France Bleu Elsass? Alors on va s'intéresser à l'Alsace que l'on avait dans le 19e siècle, im 19. Jahrhundert, und wir reden davon mit dem Direktor vom Institut von der Geschichte vom Elsass, der Claude Bieler, wie mit uns ist. Guten Morgen, Claude. Guten Morgen. Also das Elsass im 19. Jahrhundert, wie hat es uns gesehen? Ah, das ist etwas gewesen. Ist das schön gewesen. Aber man weiß nichts davon, weil dem ist ein Kolloquium. Also ihr organisiert hier am Freitag ein Kolloquium, das ist in der Bibliothek Alsatik vom Crédit Mutuel in Straßburg. Ja, in Straßburg. Am Wogger, gell? Am Wogger, ja. Da wird sie gespielt. Und der ganze Tag, ab welcher Zeit ungefähr, zum Morgens? Des Morgens, ganz am Anfang schon am 8. und so wird es bis am 5. Bis in der Nacht. Bis in der Nacht. Man kann lange vom Elsass reden. Ja, wir haben ein Bier vom Fast noch gehört. Und da, ja, das gehört auch dazu, gell, im Elsass, das haben sie ja auch gehabt im 19. Jahrhundert. Aber da sind verschiedene Konferenzen, zum Beispiel die Religion, wie eine wichtige Geschichte da im Elsass, gell? Ah ja, wenn man von der Religion nichts wissen will, muss man nicht im Elsass leben. Dann sind Katholiken, Protestanten, Juden, Anabaptisten, Mennoniten. Wir haben alles und die alle Leute müssen miteinander leben. Und das Elsass, wie alles moderner wird, das zeigen wir auch, gell? Ja, der Zug kommt. Und der Zug, das ist une passion bien alsacienne, hat der Nicolas Stoßkopf einmal geschrieben. Das heisst, der Zug ist das erste Mal im Elsass gefahren und dann noch in Frankreich. Und du erwähnst ja noch Ökonomie, soziale Sachen, wie im Elsass passiert sind im 19. Jahrhundert. Ja. Machen wir den Unterschied mit dem 19. und jetzt? Ja, und wir machen den Unterschied zwischen vor 1870 und nach 1870. Das ist am wichtigsten. Das ist das Elsass wie Französisch gewesen ist und das Elsass wie Deutsch gewesen ist. Und da gibt es, wie gesagt, verschiedene Konferenzen zum Beispiel? Es gibt verschiedene Konferenzen, 20 Konferenzen, jeder von 20 Minuten. Wir dürfen dann nachher die Fragen stellen. Und das ist 20 Minuten, das ist ganz genau. Und jeder darf nicht mehr wie 20 Minuten reden. Das heisst, mit 21 Minuten ist fertig. Dann in der Zeit sind wir, gell, immer im Elsass. Wird schwuren. Und wir denken dran, am Sonntag muss man die Zeit umwechseln. Aber man muss in der Zeit kommen, also am Freitag, für einen wunderbaren Tag und viel entdecken über das Elsass und die Geschichte vom Elsass im 19. Jahrhundert, also in der Bibliothek Alsatik vom Crédit Mutuel in Straßburg. Claude Miller, vielmals merci, dass ihr zu uns gekommen sind, für den Kolloquium erwähnen über das Elsass im 19. Jahrhundert. Alors Hervé, si vous voulez un peu réviser votre histoire sur l'Alsace du 19e siècle, il faudra donc aller ce vendredi à la bibliothèque alsatique du Crédit Mutuel. Hein. On sera nombreux à y aller, j'en suis sûr. Merci Jonathan, bonne journée à vous et bonne journée à toute l'équipe de France Bleu Elsass. Nous allons maintenant nous intéresser. France Bleu. Am dem Dienstag, 20.